An die Jünglinge Trinkt des Weines dunkle Kraft, die euch durch die Seele fließt und zu heilger Rechenschaft sie im Innersten erschließt. Blickt hinab nun in den Grund, dem das Leben still entsteigt, forscht mit Ernst, ob es gesund jedem Höchsten sich verzweigt. Geht an einen schaurigen Ort, denkt an aller Ehren Strauß, sprecht dann laut das Schöpfungswort, sprecht das Wort Es-Werde aus. Ja, Es-Werde, spricht auch Gott, und sein Segen senkt sich still, denn den macht er nicht zum Spott, der sich selbst vollenden will. Betet dann, doch betet nur zu euch selbst, und ihr beschwört aus der eigenen Natur einen Geist, der euch erhört. Leben heißt tief einsam sein. In die Spröde-Knospe drängt sich kein Tropfetaus hinein, ehe sie innere Glut zersprengt. Gott dem Herrn ist's ein Triumph, wenn ihr nicht vor ihm vergeht, wenn ihr statt dem Staube dumpf hinzuknien herrlich steht, wenn ihr stolz dem Baume gleich euch nicht unter Blüten bückt, wenn die Last des Segens euch erst hinab zur Erde drückt. Fort den Wein, wer noch nicht flammt, ist nicht seines Kusses wert, und wer selbst vom Feuer stammt, steht schon lange glutverklärt. Euch geziemt nur eine Lust, nur ein Gang durch Sturm und Nacht, der aus eurer dunklen Brust einen Sternenhimmel macht.